Dankschein von der Biografien Eihe ab einen Stein, geschrieben von Jimmy Evans, übersat in Rütje Scheck von Lebenswasser. Hier ist ein Kapitel für Vandel. Aufteilung 3, Kapitel 9. Feiersorten von vernichtende Ehemannen. Die erste Sort von vernichtende Ehemannen. Die dominierende Mann. Dat Buch von 1. Königs vertelt die Geschichte von dem Tod von König Salomo, wat an Israel für 40 Jahre regiert hat. Nach seinem Tod soll sein Sohn Rehabiam den Thron nehmen, aber da wir ein Problem. Als Salomo starb, kämen die Menschen an Sichem für Rehabiam taub. Sie wären meid von den schweren Arbeiten, wat Salomo hat mocht uitholen. Sie hoopten bei seinem Sohn ein gefällsvolles Uhr zu finden. Sie sehten zu ihm, den Vater lädt ein schweres Joch ab uns. Mag uns dort leichter aus dort Joch, dat den Vater ab uns lädt, dann wo wir uns dort checken, dat du uns König bist. 1. Königs 12, Vers 4. Als sie diese Bad hielt, seht Rehabiam zu den Menschen, dat sie am 3 Tag zurückkommen sollen für eine Antwort. Als die wach wären, vroeg hij de Ältestas, wat seinen Vater geholpen hadden, naar ihren Rot, en ihr Rot weer direkt en weer goud. En die zeiden te hem, wanneer du vandaag warst ein deiner für dat Volk zennen en an Goud behandeln, en wanneer du an warst teuerdonen zennen, wanneer du an de Antwort jast, dann waren sie ab immer trü zu die zennen. Vers 7. Unglücklicherweise verschmeite nie König den Wesenrot von der Ältestas, en wählt sich dort an der steht nur den Damenrot von seinen jungen Freunden zu horchen. En der junge Rotgeber, der mit Amtaub abgewassen wären, sehten haben, det Volk, wenn du sagst, den Vater je von sein schworet Joch, mag uns dort nie leichter, sollst du sagen, mein kleiner Finger ist dicker aus mein Vater seine Lind. Mein Vater lädt ein schworet Joch abjünt, en ich war dort noch spannender machen. Mein Vater hat jünt mit einem Pitsch gewippt, ob ich war jünt mit Skorpionen tragwiesen. Vers 10 bat auf. Als Rehabiam seine Entscheidung bekannt machte zu den Israeliten, waren sie gehen an und das Volk Israel spielt sich an dem Tag. Die ersten Menschen wirken von Rehabiam wach und machen einen Mann, Jerobiam, zu ihren König. Interessant ist dort, dass Jerobiam Eier von Salomo geehrt worden, wegen seinen uitgetekenden Dienst. Ein anderer wird, die Menschen verschmeiten ihren Wirt und hoben den Deiner über sich ab. Dit passiert wegen Rehabiam wat tijd, wat für viele Männer sehr nur ihre Natur ist. En er steht, dat hij sich für seine Menschen demutigt und gefallsvoll wird, zu wat fehlt, wählt hij sich dort, zu der Unordnung zu dominieren. Die Fall wie großer Schaden. Wegen Rehabiam sich durch verstiepert, sich zu demutigen und sein Volk zu dienen, so als die Ältestas Amt gerot hadden, gab Gott das Volk Eva, nur einen Leider, wat ein dienender Leider für das Volk senden wird. Von der anfänglichen 12 Stammen von Israel gingen 10 Stammen mit Jerobiam mit, und bloß Juda und Benjamin bleiben bei Rehabiam als ihr König. Die Lehre von das geschichtliche Passieren ist dit. Ein deiner Hort ist die wichtigste Eigenschaft an Leidenschaft. Am letzten Abendkost was Jesus selbst die Dinge erfreut als ein von den letzten Dingen, was er mit ihm tat. Kijk in Johannes 13, Vers 4 bis 15. Hij geeft ihnen den Befehl, dass sie sich auch untereinander die Feit waschen sollen. Ein anderer wird, sie sollen demutig bleiben und deiner füreinander sein. Jesus gibt seine Jünger noch eine starke Lehre über Leidenschaft, nur dem, dass Jakobus und Johannes ihre Mama durch am Bett, dass ihre Sehns die Hörgesetzten bei sie Jesus in seinem Reich haben würden. Und ganz sicher euer die andere Jünger dit. Dann ruft Jesus an nur sich und sagt, die weiten, dass die Leiders von der Völker über an Ram kommandieren, und die Macht eben gewollt. Man kunt aber, soll das nicht so sein. Wer man kunt groß sein will, muss sich even den Nächsten sein Knecht zu sein, wer beginnt der Gradste sein will, muss allem uns deiner sein. Weil die Menschen sehen, kann auch nicht sich bei deinen zu loten, aber zu deinen, in sein Leben Hand zu geben, fehlerlos zu geben. Matthäus 20, Vers 24 bis 28. Ein von den früheren diebsten Bedürfnissen in der Ehe ist, dass Mann der Leider ist, und dass nur noch seinen wird, dass es am Heim gut taugt. Die Kinder, die Finanzen, das Romantische, das Geistliche und so weiter. Leidenschaft bedient aber nicht Dominierung. Früher wollen, dass ihre Männer leibend den Anfang machen, aber sie wollen als Gleichstehende angesehen worden, nicht als eine Staubleer. Sie wollen, dass ihre Stimme auch geteilt wird, als was über reinen Wert haft. Männer müssen wählen, was für eine Art Leidenschaft sie geben wollen. Die Weich von Hochmut oder die von Deimut, verabgehen und leiden oder von hängen stonen und schöven,
nur die Weisheit von Gott sein Wort horchen oder andere Ehrenrot nehmen, so als Rehabiam dort deed. Die wohl, wat der Ehemann macht, wat nicht bloß entscheiden, wo er leidt, aber auch wem er leidt. Ich war den Abend niemals vergeten, als ich einen Telefonanruf krieg von einem Kirchenmitglied, wat mich benodigt, dat ein Ehepaar in unserer Kirche an dem Abend damit beschäftigt wären, sich zu scheiden. Er bat mich kurz mit einem Metaphor nur ihr Haus und versichern ihn davon aufzuholen. Sicher seht ich dort auch. In wenige Minuten saß ich an der anderen Seite von der Stove mit dort Paar Fermi. Einzelt wären sie die ehrbarsten Menschen, was ich jemals bejahend hat, aber aus ein Paar wären sie miserablich. Ich saß eine Seite von ihren Bett, was ich noch keinmal ehrlich sein hat. Beid wären sie ehrlich und verteidigten sich, und dort scheint so, sie würden sich nicht auflenken lassen, an was sie für eine Stellung gegeneinander genommen haben. Nur dem, dass ich alles versucht hat, was ich wusste, diese Sache zu lesen, wie die früh immer noch tun und will meist noch sagen, über was sie dacht oder fehlt. Das Einzige, was sie an die erste halbe Stunde sieht, was wir taub wären, wie, dass sie dort nicht länger mit am utholen will. Schließlich frug ich eine Frage, wat nu allem nur eine der von einer Überschwemmung von Weidagen euer en ar opmerk. Ich frug eine einfache Frage. Wat deed hij, wat hij nu zo feilen maakt jeden Arm? Voorts antwoord sei, als hij sich nu meer op toe dreid, op de ruwbank, en ihre Beschuldignissen jeden Arm eind bij eind abreed. Voorts wist ik, dat ik met einen dominierenden Ehemann te doen had. Zij had geen idee, hoeveel geld zij hadden oder wo dat wir, wen hij dat niet ziet. Zij had keinen Toetret hier Geld, en wanneer zij nu Geld vroeg, wordt hij genau uitvragen, wozu zij dat wil, en of het wirklich neidig wäre. Wanneer zij ook eine bovenmittelklasse Familie wären, wo veel finanzielle Sicherheit wäre, weil zij nur einen Trager unter der Kontrolle von einem strengen Meister. En wat an dem Abend den Streit angefangen hat, wäre dort ein von den Banken, der einen Verfehl überpasst, die Rechnung nur ihr Haus geschickt hat. Der Mann hat dazu angeführt, dass all ihre Rechnungen nur der Postoffice geschickt werden, so dass sie den nicht sein wird. Er hat seine Frau überzeugt, dass sie nicht Geld haben und sich dort, was jankert, nicht leisten können, und die Bankrechnung, was sie nu gelesen hat bewiesen, dass er ein Lehner war. In Wirklichkeit wären sie nur reich und hatten große Summen Geld an verschiedenen Banken, in Sparkassen und utgeliefert Geld in unserer Umgegend. Bei sie, dass er über ihre Geldsachen so dominiert, sieht sie, dass er auch alle anderen Aufteilungen im Leben so kontrolliert. Alles, was sie hatten, alles, was sie deuten oder was sie deuten, alle Wegen, wo sie anfuhren und jeder Person, wo sie mit taub kämen, wird von ihm bestimmt. Er bestimmt auch, wann jeder einer zu Bad ging und wann sie abstunden. Als sie vorig wir mit ihren Beschuldignissen mitteilen, seht sie eng nach. Ich sie reit, aus dit Gefängnis rauszukommen und anfangen zu leben. Als sie dat gesagt hat, checkte ich nur ihren Mann und frug an, seine Antwort für die Beschuldignisse zu geben. Er hat nichts zu sagen, sich zu wehren. Er stand einfach tau, dat was sie gesagt hat, so wir, aber er hat gedacht, dat er dat rechte deed. Er dacht, dat sie allein de Trouble wir. Er war beleidigt, dat sie dat nicht schätzt, dat er so far abhast. Er kijkt dat so an, dat het gar nicht nötig wir, dat sie am ihr Geld anwisst. Er wist sich auch selbst an dat hantieren. Seine Einstellung wir, ich denk nicht, dass sie das so schlecht haft. Ich deed het paar verartliche Werkingen an der Rot geben, aber er kann nicht, dass er überhaupt erreicht wir. Dorab will seine Frau nicht mehr wie am Leben und Trockrüt. Dankbarerweise sind sie von dort war trägt taub, aber dort passiert bloß nur dem, dass er wirklich wir Buße zu daunen und zu ändern. So als Rehabiam brucht der dominierende Ehemann fleischliche Denken, die wat am sind zu regieren. Daher wird von die, wat unter seine Autorität sind, gehaust. Euer noch es dort, dort viele sich gehen am Stahlen und von am Weg gehen, so als dort bei Rehabiam und den Israeliten oder bei dem Mann an der fähige Geschichte passiert. Wo immer dort utkommt, schafft es nicht dominierend zu sein an Autorität, als es am Regierungsbeamte, Wirt, Ehemann oder Vater geht. Der fleischliche Autorität zu dominieren und es steht deine Autorität zu brücken, macht einem zu einem ehensendigen Quäler, wann Gott hat oberwähl, dort wie leibende Leider sein sollen. Vielleicht wunderst du, was macht den Mann so kontrollierend und dominierend? Allgemein ist der dominierende Ehemann stark von ein oder mehr von den folgenden Ursachen beeinflusst. Nummer 1. Unernährende oder aufgesonderte Eltern. Wenn ein Jung abwächst, fehlt ihm dort an körperliche Leib, wird von Leibensstärkung, wird nahe angesagt worden, und viel Aufmerksamkeit von beiden Eltern.
Wenn das nährende Einfluss an einen Jungen sein Leben schwach oder sogar aufwesend ist, wird er vorken sein Gefühl von unabhängig sein und wo er sich verhält, entwickeln. Um gesund zu sein, braucht wir alle ein gesundes Gleichgewicht von einzelnen Weiten, wer wir sind, und an einer Gruppe angenommen zu sein. Der Junge wird von seinen Eltern ungenährt und zu wenig Leitung von ihnen gekriegt hat, wird anfangen, seine eigene persönliche Idee von wer er ist zu formen, als ein Gefühlsgewehr, wird die Fallhaft von einem unabhängigen Mensch mit einer starken Persönlichkeit. Wenn er sich befreit, wird er sehr wahrscheinlich nur eine Person getroffen worden, die ganz dort jenseits ist. Eine besonders gepflegte, zu sehr dominierte Medial. Er fällt sich für zwei Ursachen nahe getroffen. Erstens, fehlt dort an die nährende und zugeheerende Kraft, was sie haft, und sie ersat die nährende, annehmende Eltern, was er keinmal gehabt haft. Zweitens, während sie allgemein einen leeren Selbstwert und wenig Selbstvertrauen haft, fehlt dort an seine Vertrautheit über wer er ist, und daher passt sie sich an seine starke Persönlichkeit an. Wenn dort am Anfang auch schien zu passen, ist das in Wirklichkeit ein sehr angesundet, von sich untereinander aufhängendes Verhältnis. Keiner von den Partnern wird in das Verhältnis auf lange Zufriedenheit finden. Der Mann wird besagt Respekt für seine Frau verlieren, während sie schwach ist, und er wird verwahrlich worden, während er dominiert und nicht respektiert. Der einzige gesunde Art von Verhältnissen ist, wenn beide Partner eine gesunde Ansicht haben, über wer und wem sie sind, und keiner darf das Gleichgewicht auf einen ungesunden Weg, der falsch arbeitende Abhängigkeit voneinander sägen. Wenn du die Selbstgeseinen hast oder wenn du ein Frühmensch bist, wird dort erkannt, dass dein Mann eine dominierende Persönlichkeit hat, bedeutet dort, dass an beiden Seiten von das Verhältnis Probleme sind, wo Teilen fehlen. Zweitens, falsche Vorbild oder sind. In 5. Mose 4, Vers 9 sieht Gott zu das Volk Israel, dass er die Sinn von der Vaterspott an Großkinder und Urgroßkinder bestrafen wird. Das hebräische Wort für Sinn hier bedeutet, behen oder verdrehen. Wenn du mal einen Baum gesehen hast, wird von einem starken Wind aus derselben Richtung für viele Jahre einfach bepüßt ist, dann hast du gesehen, wo ein Baum für immer geborgen ist. Das ist ein gutes Bild von was die Kinder passiert, wenn die an eine falschschaffende Umwelt abwachsen. Wenn ein Kind ständiger Einfluss von Horde wird, an moralische Verholen, missbrauchende Behandlung, Vernachlässigung und so weiter haft, wird er davon beeinflusst. Wenn das beeinflusste Kind nicht reicht mit das Verholen von der Eltern handeln wird das Kind einen bleibenden Schaden am Leben davon haben. Das Beispiel, was Eltern sagten, wirkt sehr stark an der Entwicklung von der Identität, in wo ihre Kinder sich verholen. Die Gesellschaft spielt in diesem Prozess auch eine wichtige Rolle. Wenn Eltern in Gesellschaft einen positiven Einfluss auf Kinder gemacht haben, waren sie abrecht worden an ihr Verholen. Du ist dann nicht, was ihr Entwicht oder ihr Verständnis vom Leben verdreht. Wenn ein Kind über ein ungesundes Heim oder Gesellschaft abwächst, wo das weitend oder anweitend die Werte annimmt, was angewiesen waren, wo das Kind das Glaubenssystem in Verholen an der Ehe andragen, und dadurch jaft das viel ungesunde Heime. Jeder Person, was ich jemals gekannt oder rot gegeben habe, trägt Sünden von seiner oder ihrer Vergangenheit mit. Vielleicht sind dort Vorurteile, Negativität, geistlicher Hochmut, religiöse Traditionen, Afterreden, Missbrauch, Mittelmissbrauchen, sich beter bleiben als das andere Geschlecht, oder ein von vielen anderen Dingen. Das Wichtigste ist, dass es erkannt wird, dass was immer dort ist, dass das nicht reich ist, und dass es was ist, was das Kind oder die junge Person von der Umwelt am Heim mitgenommen hat. Sinn geht zu breken und zu reinigen. Das ist, wo Sinn an dein Leben zu breken geht, und wo das zu vermeiden geht, dass die junge Ehe nicht negativ beeinflussen wird und junge Kinder die nicht mitkriegen. A. Du musst für dein eigenes Verholen Verantwortung abnehmen. Wenn deine Eltern die auch beeinflusst haben, sind deine Sünden nicht ihre Schuld. Die sind deine. Daher musst du dich selbst verantwortlich machen und nicht die Schuld auf deine Eltern, Gesellschaft oder Sesswort schieben. B. Das Problem korrekt identifizieren. Zum Beispiel, ein Mann, was das Kapitel liest, mocht sein, mein Vater wird dominierend und missbrauchend. Ich sei nu, dass ich krieg so sie. Meine sind als dominierendes und missbrauchendes Verholen. C. Besonders verkriegt dort Buße tun. Wenn die Sinn erkannt worden ist, was an dein Leben und deine Ehe Probleme verursacht, dann musst du krieg dafür Buße tun. Gott hat versprochen, dass er uns vergeben wird, wenn wir unsere Sinn bekennen, nur 1. Johannes 1, Vers 9.
Doorween moet die Gott dienen zijn bekennen en op eerens die door van wegdrijven verzekeren. Du moet die Eltern vergeven. Dit schritt is sehr wichtig, want die wirklich anderen west en die van dat negatieve Muster van die Vergangenheit wegdrijven west. In gewisse Fälle kon het sehr schwierig sein, wenn die Eltern ihre Sinn kon schwieriger Missbrauch, Vernachlässigung oder geschlechtlicher Missbrauch sein. Aber in Daunt war schwierig das Problem wir, du warst nicht geheilt worden und loskommen von dat verstierende Verholen, wat du die Eltern verjast. Vergebung ist gleich so sehr wie ein dient halben als wie ein Ernt. Nicht vergeben ist so als eine ansichtbare Nobelschnur, wat die für immer an ihren Fuß bindt und die ein Problem auch immer während fordert. Aber wann du verjast, wird die Nobelschnur zwei geschnitten und die darfst frei sein. Gott wird die Sinn jenen auch nicht vergeben, wann die andere ihre Sinn jenen die nicht verjast. Nur Matthäus 6, Vers 15. Wann du die Eltern nicht verjeft hast, kannst du nicht gesund worden oder ein balanciertes Leben leben. Nicht vergeben ist so als ein Einfluss am Blut, was so wirkt, als ein stolpernder Besopner, wat Hahnenträg stolpert und nicht liegt gehen kann. Wenn du die Eltern nicht verjeft hast, wirst du entweder krank so worden als die oder krank dort jene, wat vielmal krank so schädlich und ungesund ist. Ein anderer wird nicht vergeben verursacht, dass du entweder ein Weg oder anderen Weg übergeborgen sein wirst in deinem Leben und nicht reich entwickeln wirst. Viele Menschen tun sich Probe damit, dass sie nicht so sind als ihre Eltern, wenn sie in ihrem Leben zu sich selbst geschworen haben, niemals so zu sein als die. Was sie vielmal nicht sein ist, dass wenn sie auch viel anders sind als ihre Eltern, sind ihre Persönlichkeiten krank so eingesund. So als Besopner, wenn die versichern auf ein Pier zu klautern, wo wir in Generationen nur uns so lang Hahnenträg schlagsen, wat ihr schwer Busse donen worden verjeft. Hier ab mit deinen Eltern im Gerecht zu holen. Go nicht immer weiter trägen nur die Vergangenheit und ihre Fehler. Lot ihr los von Schuld en deinem Sinn en Hort. Wenn du das gedonen hast, sehen deine Eltern. Ein Daunt, wo du feilst, bet verend und sehen end. Wenn sie auch all dort sind, ist das Schritt wichtig für die. Wenn sie noch leben, da ihr nicht bloß viel mal sehen am Gebet, aber ihr end auch. Nur Epheser 6, Vers 3 wird Gott uns sehr sehnen, wenn wir unsere Eltern ehren. Zuletzt prägt die Sinn über die selbst und die eine Familie. Der Prozess fängt an, indem du die Aufteilung von deinem Leben, was von Sinn betroffen ist, unter die Herrschaft Jesus stellst. Der Sinn fängt damit an, dass jemand in deiner Vergangenheit im wahren Stand zu Gott wird deit. Die Antwort ist nu dein Leben Gott zu übergeben und anfragen, die in dieser Aufteilung zu lehren. Nächstens, sollst du ein einfaches Gebet beten, wo du die Sinn, was über dein Leben und deine Familie wir, brauchst, mit ungefähr so ein Gebet aussteht. Im Namen Jesus spreche ich den Sinn von, und du nennst das ab, über mein Leben. Ich tu Buße über die Sinn und vergebe meine Eltern. Ich sage, dass diese Sinn gebrochen ist, und die Sinn, dass das Blut Jesu Christi vergebt ist. Ich breche diese Sinn von mir selbst los, von meinen Ehepartner, von unseren Kindern und unseren Großkindern, für alle zukünftige Generationen. In Jesus sein Namen, Amen. Du kannst das Gebet täglich beten, für solange du feilst, dass es nötig ist. Das ist auch wichtig, dass du für deine Kinder ein rechtes Beispiel bist, um ihr Leben nicht zu verbiegen. Das tust du, indem du Schwindbuße tust, für deine Sünden abhast, wo du die veran verhältst und ein Beispiel bist für ihn. Leib und Leid und sorgfältig und feinfeilend. Das ist keinmal zu lot, um das zu tun. Dein Beispiel hat einen großen Einfluss auf ihn, ein Daunt, was für ein alle sie haben, sogar wenn sie alle erwachsen sind. Vielleicht hast du ein oder das andere von diesen Beispielen in dein Leben erkannt. Am Anfang von unserer Ehe, wie ich dominierend, missbrauchend mit Werden aufgelangen. Vandaag zie ich anders, dass Gott seine Gnade in eine Willigkeit mit meinen Problemen zu handeln. Drittens, Unwissendheit oder Unsicherheit. Unwissendheit oder Unsicherheit verursacht, dass ein Mann was überdeut, wenn ihm dort was fehlt. Wenn ein Jung ohne einen jähen Werkchen vor der im Heim abgewaschen ist, hat er nicht die rechte Erkenntnis, wo eine früh geläuft hat, wen er dort nicht haft beobachten konnte. Hier kort Ranen und Erkenntnis ist nicht bloß gefährlich, aber vorken wird er sich verfrühlich unsicher fühlen. Wenn ein Jung von seiner Mama erst dominiert worden oder im Allgemeinen negative Erfahrungen mit frühes gehabt hat, kann seine Tauversicht man frühlich besonders fehlen. Ein von den dominierendsten Männern, was ich jemals begegnet habe, ist ein Beispiel von das. Des Mann verhält sich für seine Früh so, als wenn er das alle taub hat. Er verhält sich grouch und dominierend. Was ich am beim Rot geben durch von anred, und am schließlich so weit krieg,
zijn überdrevenet man seinen Leer te laten, bekend hij dat hij verfrüdigt zijn aanzicht weer. Hij vertelt mij 3 dingen van zichzelf, wat deze dominering erklärt. Zijn vader wie een reizender Schachersman, wat niemals thuis weer, als hij op was. Zijn mama verzocht hem unje te houden, aber hij werd geen aan, en als jong hadden hem etliche Jahres afgewezen. Daher had hij einen Auflehnungstoestand entwickelt. Diese 3 dingen taub hadden einen jungen Mann teweeg geschafft, wat nicht von früher dominiert sein will, doordat dat hij nicht een gouden männliches Beispiel gehad had, want hij nog wonen kon. Hij had zwischen sich en de Frühlied am sich weingebuut, om nicht wahrer weggedonen te worden. Für diesen Mann wird es allmählich ein gesundes Verhältnis zu haben mit einer Frau, ohne geheilt zu worden. Seine Heilung kam durch ein Prozess von Rotgeben, was um 3 Hauptbedürfnisse in seinem Leben ging. A. Hij muss die Probleme von seinem Familienleben als jung erkennen. Erklärt ihm, dass umständlich wo das Heim, wo die Vater aufwesend und die Mama dominierend wir, nicht reiche Arbeit hat, was hij dat selbst verstund. B. Hij muss seine Eltern vergeben, was ich ihm dann anleid zu doen. C. Hij muss Verantwortung auf sich nehmen und Buße doen für sein eigenes dominierendes Verhalten. Von Epheser Kapitel 5 erkläre ich ihm, was für eine gefühlsvolle Ort von deiner Leidenschaft eine Frau nötig hat, und wo er in dort wandeln kann. Wen er ein gutes Hort und ein lehrbarer Geist hat, die dort überhaupt nicht lang, was seine Ehe geheilt und verändert wird. 4. Sünd und Verführung. Ein anderer Einfluss, was dominierende Männer macht, ist Sünd und Verführung. Da sind einzige Männer, was keine gute Erklärung wie in ihrer Vergangenheit haben, wo so sie dominierend sind. Bei diesen Männern ist das einfach wie ein Sünd, was meistens mit Hochmut anfängt. Sich zu erheben über das andere Geschlecht, falsches Mann sein und selbstsüchtig sein, sind die Wurzeln von ihrer Persönlichkeit. Und was es noch euer macht, ist, dass diese Männer ein leichtes Opfer sind für Satan seine Verführungen, indem dass er eigentlich Lehres, Beschuldigungen und Dienstnis versiegte verdorben. Die einzige Lösung für den verführten und sündenvollen Mann ist Krieg so als für andere. Buße tun und Gott sein Wort annehmen als die wahre Rechtlinie für Mann sein in der Ehe. Das Gebet von einer gerechten Frau ist in diesem Fall sehr nützlich, aber im Grunde genommen muss der sündenvolle Mann selbst die letzte Entscheidung machen. 5. Ein dominierendes Temperament. Die letzte Erklärung oder Ursache oder Einfluss für einen dominierenden Mann ist einfach dort, dass er mit so einem dominierenden Temperament geboren ist. Und viele säkuläre und auch christliche Studien haben sich 4 verschiedene Temperamente oder Arten von Persönlichkeiten gefunden. Das stärkste und augenblickendste Temperament ist das cholerische oder Leibtemperament. Eine Person mit diesem Grundtemperament ist allgemein so eine, was stark und was angeht, sehr starke Meinungen hat und jeden in Kontrolle sein will. Das positive Teil von dieser Sorte ist, dass er von Natur starke Leidereigenschaften hat. Aber wenn diese Persönlichkeit nicht Gott ungetan ist und nicht von den biblischen Richtlinien von Leib und Ordnung im Ton geholt wird, leitet meistens nur andere missbrauchend behandeln. Ein Mann mit einem cholerischen Temperament soll seine natürliche Leidenschaftseigenschaften in seinem Heim brauchen, aber er soll aufpassen, dass er seine frühen Kinder nicht dominiert mit seiner Persönlichkeit. Der cholerische Mann wird sich allgemein auf ernst anstrengen machen, um seine frühen Kinder die Freiheit zu geben, dass sie frei sind, sich an seine Gehen aussprechen zu können und zu sein, wie sie sind. Er wird lernen machen, seine starke Leidereigenschaften im Blickgewicht zu holen, mit einer gefühlsvollen Leben für seine Familie. Der Apostel Petrus rät Männer an, über wo sie ihre frühes leiden sollen, indem er entwarnt, dass sie ihn nicht hart oder als weniger wird behandeln sollen. Und gerade so, jemands Lied, Gott vernünftig an mit jene frühes, dass jene Gebete nicht verhindert worden, und denkt daran, dass sie schwacher sind, und dass sie gerade so gut Anteil an die Genoden das ewige Leben haben. 1. Petrus 3, Vers 7. Gott ist dort wichtig, wo wir unser frühes behandeln. Wir sollen vernünftig umgehen mit ihnen. Dort bedeutet, dass wir erkennen, dass sie anders sind als wir, und dass wir ihn dafür respektieren. Die zweite Sorte von vernichtenden Ehemänner, der passive Mann. Ein von den ersten Königs in Israel ihre Geschichte wie Ahab. Er wird nicht bloß bekannt für seine eigene Gottlosigkeit, aber noch bekannter für seine weise, bosheitsplanende Frau Isabel. Sie wird die Tochter von Edbaal, der Sidonier König und daher die Hohepriesterfrau für den Götzendienst von Baal. Nachdem dass er gefried hat,
fang Ahab an, ihren Gott anzubeten und ihren weisen Geist not zu gehen. Isabel kontrolliert Israel durch Ahab seine Regierung und wird die Kraft hinter dem Thron. Hij wird de König, aber sei wird de Wirt. Ahab wird ein passiver Leiter, und wenn das auch so leid ist, wenn hij in Kontrolle wir hij gar nicht. Durch seine Regierung geeft hij toe, dat Isabel Gott sein Volk toeleiden verdarf und sich so verhält, dass sie einen Fluch auf sich selbst, auf Ahab und das ganze Volk bracht. Hij hat die Autorität abzustoßen und ein gerechter Leiter en Ehemann zu sein. Wenn hij das getan hat, wurden dort Tiden von Frieden und Wohlstand gewahrt sein für Israel. Aber wen Ahab seine Sünd und Schwachheit, wir sind recht eine Zeit von Hungersnoten verdorben. Ein besonder gutes Beispiel, wo seine Persönlichkeit seine Früh die Gelegenheit gab, ganz in der Kontrolle zu sein, ist in der Geschichte von dem Weingarten, was Nabal gehiert und Ahab haben will, zu sein. Des Weingarten wird dicht an seinem Palast, und Ahab will den zu einem Grenzgarten verwandeln. Als der König Nabot früh nur einen Tischhandel machen oder an das Landstück zu verkaufen, will der Ehennehmer von den Weingarten dort nicht daunen. Dort wie ein Aufsteck von der Familie von vergangenen Generationen her. Als Ahab das hiert, ging Ahab nächsten Hus. Lese mal den biblischen Bericht von was dann passiert. Als Ahab ne Hus ging, wie er verlehen und versteht, wie es Nabot der Jezreelit gesagt hat, dass er ihm nicht sein Aufgabe von seinen Vaters geben wird. Und Ahab lädt sich auf sein Badol, dreht sich von allem weg und eit auch nicht. Dann ging Isabel, seine Früh, nur Amen seht. Wat is geworden, dat die so verlegen besten noch nicht mehr Arzt? Und hij seht, ich hab mit Nabot, dem Jezreelit, geredet. Ich seht am, hij soll mir seinen Weingarten geben. Ich seht, ich würde am den mit Geld betonen, oder wann hij will, gebe ich am einen anderen dafür. Aber hij leidt mir seinen Weingarten ab keinen Weg. Dann seht Isabel, seine Früh, zu am. Nu wies dat einmal, dat du König in Israel bist. Sto ab und art gescheit und sie mutig. Ich würde Nabot den Jezreelit sein Weingarten verschaffen. Und sie schreibt Brief an Ahab seinen Namen und stampelt ihn mit dem König sein Stampel und schickt ihn nur die Leiders und Angestellte an die Stadt, wo Nabot wohnt. In dem Brief seht sie, dass sie sollen zu ein Fasten in ihre Stadt taupropen und sie sollen Nabot fehren, want die Lied zu satten kriegen. Sie sollen auch noch 2 ruchlose Männer gegenüber von Nabot abstahlen und loten die sagen, dass Nabot Gott in den König erlastet hat. Und dann sollen sie Nabot uit der Stadt rütnehmen und am Steinchen dort er starb. 1. Königs 21, Vers 5. Merkst du, wo Ahab antwortet zu Nabot? Er ging nach Hus und wir brumsch, was das wir das Problem löst. Als er ein kleiner Jung wir, haben seine Eltern womöglich sein Leben für ihn gerannt. Als er erwachsen wir, ran seine Früh dort. Das passive leider gleich das Hochangestellte gekleidet zu sein und das schwer zu schweifen, aber er will keine griese Arbeit tun. Das ist ein bekanntes Bild von einem passiven Mann. Für jeder dominierende Mann, mit dem ich in meiner Rotgeberarbeit verhandelt habe ich 2 Passive angetroffen. Passive Männer schienen anfänglich sehr seitengefallsvoll zu sein zu ihrer Frühes, aber Lothar waren die meisten Erkan, wegen die nicht leiden wollen. Als das nu die Finanzen sind, oder das geistliche Leben, Kinder, Romans oder Saswort, der passive Mann verdorft irgendein Gefühl von Sicherheit und auch den Respekt, was die früher mal für ihn gehabt hat. Solange es das Problem bleibt, geht das verdorben wieder. Das erste Ding, was ein passiver Mann verstehen muss, ist seine frühe Bedürfnis für Leidenschaft. Das Heilung anfangen kann, muss der passive Mann das erkennen, dass er nicht passiv bleiben kann und wirklich seine frühere Hauptbedürfnisse erfüllen. Wenn ich das sage, lass mich mal beschreiben, was für Dinge einen passiven Mann produzieren. 1. Eine überdrevene Leide oder eine überdrevene nähere Vergangenheit. Viele passive Männer schaffen so, als sie tun, während sie in ihrer Vergangenheit so programmiert sind worden. Wenn ihre Eltern ihre Entscheidungen gemacht haben und ihr Leben als Junges ständig kontrolliert haben, haben sie keinmal gelernt, selbst Dinge abzunehmen und haben keinmal ihre wirklich eine Identität abgebüht. In gewissen Fällen kann das überdrevene Leide Port ein Weg von Dominieren sein. Wenn ein junger Eltern hat, was sein Leben dominieren und kontrollieren, kann er keinmal sich selbst sein oder lernen, Verantwortung abzunehmen für sein eigenes Leben. Als ein Junge überdreven genährt oder dominiert ist, die Folge davon ist, dass er nicht bereit ist, sich die Verantwortung von Großseinen abzunehmen. Der überdrevene Leiter, übernährter Jung, hat meistens ein Gefallen an das Gegenteil an eine Früh, eine dominierende, angreifende Früh, und dort für 2 Ursachen.
De eerste is dat zij aan de leiderschaft en dat gevoel van identiteit, wat hem fehlt, jaft. Zij erzaat zijn ouderen. De tweede oorzaak dat hem al gefällt is, wegen zijn passieve persoonlijkheid fijn met ihr grove aggressieve karakter toepast. En andere weer, en zijn gevoelen maakt hij doen voor ihre dominierung. Wanneer hij niet reden wil, wat zij reden. Wanneer hij eine Entscheidung nicht machen will, wat zij eine machen. Dit is im Himmel opgepasst, nicht so? Aber nee. Dit is waaruit een schlechtes Verhältnis entsteht. Want dat aggressieve, dominierende Frühmensch ook een Gefallen vindt an dem passiven Mannsmensch, wordt sie am letztendlich hausen für seine Schwachheit am Anleiden en zijn passieve Temperament. De dominierende, aggressieve Persönlichkeit wordt am mal sehr gefallen, wordt am über dem verursachen, te verschmieden, wenn sie am nicht ihr jaft en am wenjen einen Mann feilen macht. Diese Art Verhältnis kann nicht schaffen, wenn er nicht biblisch ist und die geradste Bedürfnisse für beide Partner übertritt. Wann ein Mann auf so einer steht ist die Antwort für ihn, sich an das Verhältnis anzustrengen. Er soll aufpassen, dass er nicht dominierend wird, aber er soll damit abhören, dass andere sein Leben ranen und selbst seine Entscheidungen machen. Er soll abstonen und darauf bestohnen, Respekt und über eine Autorität im Heim zu haben. So als die König David für seinen Tod zu seinen Sohn Salomo sieht. Sie ein Mann. 2. Königs 2, Vers 2. Der Mann moet feinfeilend und demutig sein, aber sich göttlich und aggressiv holen, sein Heim helfen zu leiden. Er soll seine Eltern vergeben, Familiesünden breken und ein neues Familiensystem anfangen, was reich schafft. Dort ist auch sehr wichtig, dass du deine früh sagst, wo du feilst, und leibend und aufrichtig dabei sein. Wenn jede Sachen zwischen dir nicht lesen können, dann siegt droht von einem Riefen an die Bibel bleibenden Pastor oder Ratgeber. Halbsiegen ist nicht ein Zeichen von Schwachheit, dort ist ein Zeichen von Weisheit. Zweitens, falsche Vorbilder. Vorken sind passive Männer an ein Familiensystem von passiven Männern abgewaschen. Von jung an sind die Männer gelehrt, den Ausdruck, jo, Leiste, auf einen klagenden und ungedonenden Ton gesagt, auswendig zu lehren.